Psalm 27 vom David. Er isch mis Licht, wo mir Hell gibt. Er macht mi frei vo dem, wo mi plaget. Vor wem und vor was no fürchte? Er schützt mis Lebe in jedere Gefahr. Vor wem und was denn noch Angst ha? Und wenn's mich wie Räuber wend überfalle und s mich am liebsten würdet ko fressen, so stürchlet's selber und stöhnt nimmer auf. Und käm grad ein ganzes Heer auf mich los, ich würd nit verschrecken. Auch noch im Krieg bleibt i getrost. Und ich habe nur einen Wunsch an ihn selber. Ich suche nur das, bei ihm dürfen sein. In seinem Haus und in seinem Geheimnis das ganze Leben, zum etwas sehen von seiner Schönheit, ganz früh am Morgen im Tempel. Dort tut er mich dann auch verstecken in bösen Zeiten. Dann bleib ich aufrecht und trage den Kopf ganz grad auf vor allen und blase in die Posaune und bringe mis Opfer mit Singen und Spielen vor ihn und sis Geheimnis. Ach du, los jetzt, wenn ich rufe, heb doch Verbarme und gib mir eine Antwort. Du selber hast gesagt, wir sollen dich suchen. Drum suche ich dich auch vor allem. Versteck dich jetzt nicht vor mir in deinem Zorn und stell mich nicht einfach auf die Seite. Ich habe ja nur dich, wo kann helfen. Vater und Mutter verlöhnt einem so gleich. Er aber gibt mir bei sich es Zuhei. Zeig du mir den Weg, wo du im Sinn hast mit mir, und führ mich ans Ziel gegen die, wo mich plagen. Lass mich nicht mit denen in die Finger geraten, sonst kommt's nicht gut. Die tun einem ja alles verdrehen und wollen einem verderben. Ja, ich wär verloren ohne sein Licht. Seine Güte führt mich zum Leben. Ja, hoff nur auf ihn. Bleib stark und getrost und gang ihm entgegen. Er kommt.